Also ich bin der Fritz Eigner ist mein Name, ich bin Filmemacher, vorwiegend eigentlich im dokumentarischen Bereich, habe auch schon experimentelle Spielfilm-Gehversuche gemacht irgendwo, auch schon mit einem größeren Independent-Projekt, aber vorwiegend bin ich eigentlich irgendwo im dokumentarischen Bereich tätig und bin irgendwie, was das betrifft, der Ansicht, du kannst eigentlich über so ziemlich alles eine Doku machen und es sind gerade oft irgendwo die Themen, die man eigentlich irgendwie gar nicht so auf dem Radar hat, gar nicht so auf dem Schirm hat, die man eigentlich gar nicht so mitkriegt. Für mich die interessanteren irgendwie, die gerne übersehen werden von mir aus in der Gesellschaft. Ich habe einmal gemacht eine Doku über vegan lebende Menschen, jetzt aber nicht den Zugang zu wählen, erklären, was Veganismus bedeutet, sondern eher wirklich die Menschen begleiten und die in ihrem ganz persönlichen Umfeld, was jetzt nicht die ganz große Geschichte sein muss, die sich da offenbart, aber die in ihrer tiefsten Persönlichkeit irgendwo kennenzulernen. Sowas interessiert mich irgendwie oft. Weil häufig ist es im Filmemachen so, dass man so getrieben ist vom Storytelling und das versuche ich oft ein bisschen aufzubrechen für mich. Gerade auch in dokumentarischen Arbeiten, wo dieser Trend zum Storytelling, was irgendwo aus dem angloamerikanischen Film eigentlich kommt, auch mehr und mehr Platz greift, auch bei uns jetzt schon im europäischen Kino, Fernsehen, wo auch immer. Ja. Und Storytelling bedeutet letztlich immer, dass du einen dramaturgischen Überbau gibst, quasi irgendwo so ein Korsett drauflegst, auf eine Geschichte, auf ein Thema, das du, sage ich mal, jetzt dokumentarisch behandeln willst. Und das dich aber irgendwo sehr einschränkt, finde ich. Beziehungsweise, wie sagt Dramaturgie, da sucht man überall ein Drama, man sucht überall den Konflikt und so. Und ich finde, die Welt ist ja nicht nur so geartet. Ja, das war eigentlich so, dass letztlich das Team um die Silke Kruse-Weber, die da hier an der Kunstuni Institutsvorständin ist fürs Institut für IGP, dass das Team an mich herangetreten ist eigentlich, wo die sind auf mich aufmerksam waren, auf mein Filmschaffen und haben mich gefragt, ob ich mir vorstellen kann, sowas zu machen. Mit ihrer Unterstützung, mit der Unterstützung der Kunstuni, hinsichtlich der Netzwerke, hinsichtlich der Thematiken, die wir da bearbeiten und behandeln können und sollen. Und ich habe das dann für mich eigentlich gleich so, weil ich ein sehr musikaffiner Mensch bin, auch in meinem eigenen Leben und gerade in meinen letzten Filmen, das auch immer wichtiger geworden ist, irgendwo für mich die Musik. Und insofern habe ich das dann gleich für mich begriffen als Gelegenheit, oh super, da kannst du einen Film machen über Musik. Gar nicht jetzt so dieses Pädagogische, das war gar nicht so mein erster Gedanke, sondern eher zu sagen, cool, da machst du jetzt einen Film über Musik. Und das war für mich eigentlich von vornherein auch der wichtigste Antriebsmotor, eigentlich einen Musikfilm zu machen. Gar nicht unbedingt jetzt was Dokumentarisches, sondern eigentlich, und das ist speziell, sage ich einmal, dann im Schnitt tragend geworden, diese Überlegung, da wirklich einen Musikfilm eigentlich zu machen. Genau so ist es, genau so ist es. Die schaffen quasi auch die Filmmusik, ist klar. Weil wir haben verschiedenste Situationen jetzt im Instrumental- und gesangspädagogischen Kontext gefilmt, gedreht, dokumentiert, versucht schön umzusetzen. Von, sage ich einmal, vom elementarpädagogischsten von der elementarpädagogischsten musikalischen Früherziehung rauf irgendwo bis zum Konzertfach Klavier an der Hochschule haben wir da versucht, wirklich ein breites Bild irgendwo zu liefern. Und natürlich gibt es überall Klangproduktion im Musikunterricht, wo auch immer das ist.
versuchen Schüler, versuchen dann auch die Lehrkräfte selbst irgendwo einen gemeinsamen musikalischen Ausdruck zu finden. Jeder seinen eigenen und dann letztlich einen gemeinsamen, was ja gerade das Befruchtende dann an dieser pädagogischen Arbeit auch ist. Und für mich war wichtig irgendwo, so habe ich das als dieses Musikfilmverständnis davon letztlich irgendwo vertieft, dass für mich wichtig war, dass man jeden Versuch eines musikalischen Ausdrucks, sei es jetzt beim kleinen Kind in der musikalischen Früherziehung, der mit Holzstäben Percussion quasi Sounds macht, irgendwie sich da versucht, oder sei es eine Geigenschülerin in der ländlichen Musikschule in Frohnleiten, die sie einfach versucht, die das noch nicht so lang macht eigentlich, dass all diese Versuche eines musikalischen Ausdrucks irgendwo gleichberechtigt dastehen für mich im Film. Das war dann im Film, und da bin ich sehr dankbar, vor allem dem André Kratzer, der den Film geschnitten hat, weil ich ihm gesagt habe, es soll in die Richtung gehen, du musst da letztlich aus diesen Klängen, die wir da haben, so eine Art Komposition machen. Wir haben da das Soundpainting zum Beispiel gedreht, das ist eine ganz interessante Sache von der Zerrin Oran, wo es darum geht, dass quasi ein Soundpainter, eine Soundpainterin, ein Orchester rein mittels Gesten live komponiert quasi, live anleitet und so live eine Komposition schafft. Und das passiert in verschiedenen Kontexten, auch mit Laien und so, wo dann ganz großartige Sounds entstehen, aus komplett freier Improvisation irgendwo heraus. Und so habe ich gesagt irgendwo zum André, das wäre cool, wenn wir sowas hinkriegen irgendwie. Wenn wir sowas filmisch hinkriegen, dass unser Film schafft, diese ganzen Ausdrücke, diese musikalischen Ausdrucksformen, die wir da aufgenommen haben, die wirklich zu so einem schönen, sage ich einmal, vielleicht einer Symphonie oder Komposition irgendwo letztlich zusammenzuführen. Und parallel natürlich ein bisschen diese pädagogische und wissenschaftliche Arbeit, nicht ein bisschen, sondern parallel das natürlich zu beleuchten, was es da für Spannungsfelder und für auch wiederum jetzt ist man bei der Dramaturgie letztlich auch für Konflikte gibt. Mir war schon immer klar, was Musikpädagogen tun. Das ist ja, gibt sicher von selbst, was die tun. Mir war schon immer klar, dass das eine wichtige Arbeit ist. Mir war schon immer klar, dass es da auch dass es quasi da irgendwo genau diese Schnittstelle Pädagogik und künstlerisches Dasein gibt. Das liegt ja auf der Hand irgendwie. Aber was für mich extrem befruchtend war einfach wirklich das so miterleben zu dürfen in verschiedenen Kontexten und da dann letztlich auch zu sehen, wie elementar und wie wichtig die Arbeit von Instrumental- und Gesangspädagogen und Pädagoginnen generell eigentlich ist. Das so versteckt, keine Ahnung, gerade jetzt, die Leute sehnen sich nach Konzerten, möchten in Konzerthäuser gehen, schauen sich da exzellente Orchester und so an, auf der ganzen Welt irgendwie. Und man muss aber schon mal schauen, irgendwie, wo kommt das her? Wo kommt diese Exzellenz, wo kommt diese Fähigkeit, diese menschliche Fähigkeit für jeden einzelnen Individuum, wo kommt das her, dass man so gut spielen kann, dass man so schöne Sachen schaffen kann irgendwie. Und das ist mir so richtig bewusst worden, wieder eigentlich in den kleinsten Rädchen. Und wir zeigen das vor allem am Beispiel, sage ich einmal, Österreich, Graz, Wien, ein bisschen in der Provinz sind wir auch unterwegs in dem Film, wieder in den kleinsten Rädchen quasi sowas hervorgebracht wird. Und das ist sicher gerade in einer Musiknation, wie sich Österreich versteht, glaube ich, ganz eine wichtige Sache, darauf hinzuweisen. Und das ist mir einfach irgendwo verstärkt bewusst geworden und wie schön es eigentlich ist, Musik mitzuerleben. Das kann auch was sehr Schönes sein, wenn man eine Musiklehrerin mit einem Musikschüler beobachtet. Allein das kann schon was sehr, sehr Schönes sein, musikalisch.
Es ist grundsätzlich ist alles gut gelaufen. Ich sage einmal, die Herausforderung, vor allem, ich kann jetzt auch nicht irgendwo so eine Anekdote schildern oder so, das ist jetzt nicht so mein Ding. Aber was für mich die Herausforderung dabei irgendwie war, es passiert ja sehr oft auch in der dokumentarischen Arbeit, dass man natürlich als Filmemacher mit der Kamera, Regisseur, also im Doppelpack mit dem Kameramann, mit dem Soundmann, Lichtmenschen oder so, dass man dann natürlich auch in diese quasi dokumentierte Realität eingreift und dort rein inszeniert und sagt, du müsstest noch einmal vor da drüben darüber gehen, du müsstest dich da noch einmal hersitzen, weil wir machen das noch einmal, weil wir brauchen eine andere Perspektive irgendwie. Und das war bei diesem Film irgendwie so, dass man sagt, das geht natürlich überhaupt nicht. Wir können, und das wollen wir auch überhaupt nicht, dass wir da eingreifen, jetzt wenn wir in so einer Unterrichtssituation, wo auch immer das, ob das jetzt an der Uni oder auf der Musikschule ist, wir wollen da nicht eingreifen. Und das ist dann natürlich gerade, wenn du gar nicht weißt, was passiert jetzt dann, ist das gerade für den Kameramann letztlich, für mich auch als Regisseur, weil ich ständig das Auge irgendwo habe, was passiert gerade, aber dass du da die richtigen Bilder findest. Dass du da die richtigen Momente findest. Das ist sicher das Schwierige, weil sonst stoppst du einfach mal wo ab. Wenn du, keine Ahnung, zum Beispiel habe ich gemacht eine Doku-Reihe über österreichische Bergdörfer mit Bergbauern und so gedreht, die bei der Arbeit, bei der Sommerlichen gezeigt. Ja gut, okay, dann ist der bei der Heumaat, dem kann ich dann sagen, nee, Moment, bleib noch mal kurz stehen, mach das noch einmal, send's da noch mal rein vielleicht irgendwie, aber das ist in dem Fall nicht möglich gewesen. Und zusätzlich will man auch die Musik auch wirken lassen dann irgendwo. Also wir haben da sehr, sehr viel Material generiert im Endeffekt, eigentlich ständig draufgehalten. Und das ist sicher irgendwo die Herausforderung gewesen, da so wenig rein inszenieren zu können, was man ja oft macht. Aber gerade das ist ja was eigentlich im Endeffekt, finde ich, so ja auch hinten angestellt werden soll im Dokumentarfilm eigentlich. Soll ich gar nicht rein inszenieren, aber es passiert immer. Und das war schön, dass das da eigentlich überhaupt nicht möglich war. Und genau. Für mich, die Message ist eigentlich ganz klar und ich hoffe, das funktioniert gerade irgendwie so im Gesamtpaket mit Schnitt und so. Aber für mich ist die Message ist vor allem eigentlich die zu sagen, jeder Einzelne, der das anschaut, der vielleicht gar nicht so, der eigentlich gar nicht so drin ist in dieser Musikwelt, in dieser Welt, wo Menschen Musik schaffen, der sich das aber anschaut und dann irgendwo vielleicht selbst angefixt wird, ja, ich muss auch mal versuchen, musikalischen Ausdruck zu schaffen. Ich muss aus mir das quasi irgendwo so diese eigene Musikalität zu ergründen. Das ist letztlich das, was der Film leisten soll, für mich, fürs Publikum, von meiner Seite aus. Einfach Lust gemacht zu bekommen, Musik zu machen, in welcher Form auch immer. Na, auf jeden Fall würde ich jeden eigentlich einladen, jeden Interessierten, jede Interessierte am 11. Juni ins Mumut der Kunstuniversität Graz zu kommen. Da hat man um 11 Uhr am Vormittag im Rahmen eigentlich eines sehr schönen Veranstaltungstages die Gelegenheit, der Filmpremiere von Chamäleons beizuwohnen.